Bonisile John Cunney ist ein südafrikanischer Schauspieler, Theaterregisseur und Dramatiker. Leben John Cunney wurde in New Brighton, einem Township, bei Port Elisabeth geboren. Nach dem Besuch einer Highschool wurde er 1965 Mitglied der Theatergruppe The Serpent Players in Port Elisabeth. In den frühen 1970er Jahren schrieb er mit Ethel Fugat und seinem Schulfreund Winston N. T. Schona die Theaterstücke Siezwebern, Sie istät und Allisland. The Island spielt auf der Gefängnisinsel Robben Island. Für seine Rolle in dem Stück My Children My Africa wurde er für den Lawrence Olivier Award nominiert. Cunney trat mit seinen Stücken auch international auf, so ab 1974 in New York, wo er 1975 mit N. T. Schona einen Tony Award als bester Hauptdarsteller für Siezwebern, Sie istät und Allisland erhielt. Nach seiner Rückkehr wurde er kurzzeitig inhaftiert. 1976 unternahm er eine Tournee nach Australien und arbeitete in mehreren Städten mit Theatergruppen der Aborigines zusammen. 1977 begann seine Zusammenarbeit mit dem Market Theatre in Johannesburg. 1982 spielte er in Kapstadt das Stück Miss Julie, in dem er eine weiße Küste. Im Südafrika der Apartheid Tera war dies ein Tabu, die Hälfte der Zuschauer verließ den Saal. Cunney erhielt Morddrohungen, wurde überfallen und durch elf Messerstiche verletzt. Sein jüngerer Bruder wurde 1985 von der südafrikanischen Polizei erschossen, als er bei einer Grabrede für ein junges Mädchen ein Gedicht vortrug. 1987 spielte Cunney in seinem Heimatland in William Shakespeare's Stück Adelo die Titelrolle. Nothing but Aller Truth war Cannes erstes allein verfasstes Theaterstück. Es wurde beim National Festival of Aller Arts in Grahastown Uhr aufgeführt und handelt von zwei Brüdern und ihrem Schicksal während der Apartheid. Das Stück war Cannes totem Bruder gewidmet. Das Stück wurde 2003 mit drei Fleur Ducap Awards für den besten Schauspieler, das beste einheimische Buch und das beste neue südafrikanische Stück ausgezeichnet. Im selben Jahr erhielten Cunney und N.T. Schoner in den USA eine besondere Erwähnung bei den Obie Awards. Cunney ist Treuhänder der Market Theatre Foundation, Gründer und Direktor des 1990 gegründeten Market Theatre Laboratory und Vorsitzender des National Arts Council of South Africa. 2013 gehörte er dem Council der Witwatersrand University an. Cannes Sohn Atan Vakani ist ebenfalls Schauspieler. Er debütierte in der US-amerikanischen Fernsehserie Life is Wild. Auszeichnungen 1975 Tony Award als bester Hauptdarsteller 2000 Hiroshima Peace Culture Foundation Award 2002 Zweifel Ducap Awards für Nothing But A Truth 2003 Obie Award zusammen mit Winston N.T. Schoner für Alice Land 2005 Olive Schreiner Preis 2005 Order of Ika Manga in Silber 2006 Ehrendoktorwürde der Universität Kapstadt 2010 Lifetime Award bei der Verleihung der South African Film and Television Awards 2013 Ehrendoktorwürde in Philosophie der Nelson Mandela Metropolitan University 2014 Umbenennung des größten Saals des Market Theater in John Carney Theater Avanti Hall of Fame Award der südafrikanischen Film, Fernseh- und Werbeindustrie Clio Award New York Ehrendoktorwürde der University of Durban Westville Ehrendoktorwürde der Rhodes Universität Theaterstücke 1972 1972 Sie zwiebern sie ist dead Deutsch als sie zwiebern sie ist tot 1972 Statements after an arrest under the immorality act Deutsch als Aussagen nach einer Verhaftung aufgrund des Gesetzes gegen Unsittlichkeit 1973 The Island Deutsch als die Insel 2002 Nothing but a truth erschienen bei Witwatersrand University Press Johannesburg 2002 ISBN 9781868143894 Filmografie 1978 Die Wildgänse kommen Großbritannien 1980 Ringelblumen im August Südafrika 1981 Killing Heat 1981 The Grass is Singing 1985 Master Herald.N.A.L.E. Boys 1987 Saturday Night at A.L.E. Palace 1987 An African Dream 1988 Options 1989 1989 Weiße Zeit der Dürre USA 1989 A.L.E. A.L.E. 1989 The Native Who Cost A A.L.E. Tramble 1990 An African Dream 1992 Sarafina Südafrika 1993 In Darkest Hollywood Cinema and Apartheid 1995 Soweto Green 1996 1996 Der Geist und die Dunkelheit USA 1997 Kap der Rache Deutschland 1997 Kini and Adams Burkina Faso 1998 The Titch Born Claimant 2001 Final Solution USA Südafrika 2005 zu 2008 Hillside 2007 The Bird Can't Fly Südafrika Irland Niederlande 2008 Silent Witness 2009 Endgame Südafrika 2010 White Lion 2011 Coriolanus Großbritannien 2 3 5 6 6 6 7 9 10 11 14